Kommt, Freunde. Diese neuen Minen Philosophische Codex-Seiten. waren sehr erschwinglich. Aha. Ich habe tolle Angebote für euch. Und was hab ich gekriegt? War mir das? Eine doppelte Klinge, geil. Das bedeutet, wir können zwei Ziele uff emol ausschalten. Verhandeln wir etwa mit dem Wolf, der unsere Schafe reißt? Die zweite versteckte Klinge erhalten. Bringt diesem Lob ich mir. Gemeinmörder keinerlei Mitleid entgegen. Er ist nicht besser als die Mercato Vecchio. Das Zentrum der florentinischen Geschäftswelt. Das hat doch immer shoppen gehen, mit dem ist ja. Gott ist mein Zeuge. Dieser Mann ist ein hinterhältiger Lügner. Auf die Seite noch 40 Ober. Dio beato, wie bizarr. Hey, was machst du da? Maul. Kein Problem oder was? So, noch ein Unruhestifter, der sich nicht unter Kontrolle hat. Tja, aber wir haben ein Heilmittel dafür. Oder was? Von nun an auf dem rechten Weg. Ja? Strani Bitte dir, wa? Ja, wir rennen jetzt um. Eine Fuchsjagd. La Volpe. Ja, wer ist der La Volpe? Lokalisieren, ja, warte mal. Da hinten ist er. Ja, die feine Dame schon, hat wieder zwei. Also, interessiert dich für das Gemüse? Gerechtigkeit, Gerechtigkeit. Wie tut der La Volpe nicke? Immer zu. Mit der Rock'n'Roller. Tyrannen sterben, Wachen fallen. Der fliegt ständig. Dazu. Der Typ. Sein starker Arm beschützt die Schwachen vor der Mächt'gen Zorn. Alter Bruder. Er hält die Mägde warm und weich. Und er strapaziert meine Nerven. Gib mir doch. Dreh mich. Aber du immer. Sein starker Arm beschützt die Schwachen vor der Mächt'gen Zorn. Weißt du noch? Nummer, oder? Er hält die Mägde warm und weich. Was? Meine Börse, mein Geld. Oh, euer Geld? Ich habe euer Geld nicht. Kommt zurück! Einfach gestohlen? Die gescheite Sau. Rammen, geh weg. Ich ramm ihn. Du machst einen großen Fehler, mein Freund. Da rammt die Sau. Genug davon. Geh weg. Allerdings, warum gibst du nicht auf? Gib zurück, was du gestohlen hast. Ich würde, wenn ich könnte. Kann aber nicht. Ich sag dir, ich mach dich fertig, wenn ich dich kriege. Und wo bleibt da der Spaß? Ja, aber nix. Ey, geh weg da. So, ich gar nicht. Hab ich ihn geknallt? Der Fixe kriegt die Krise mit denen. Bumm. Zerwrestelt. Ich habe kein Interesse, dich zu verletzen. Also gib mir mein Geld und wir sind quitt. Nicht so schnell. Was wollt ihr denn? Wer seid ihr? Man gab mir schon viele Namen. Mörder, Tagliagole, Dieb. Aber ihr dürft mich La Volpe nennen. Zu euren Diensten, Messer Ezio. Woher kennt ihr meinen Namen? Es ist mein Geschäft, alles in dieser Stadt zu wissen. Seid ihr nicht deshalb hier? Doch. Ich muss jemanden finden. Und wissen, wo er ist, bevor er es selber weiß. Wer? Francesco de Pazzi. In den Straßen erzählt man sich was von einer Karawane aus Rom. Einem Geheimtreffen heute bei Sonnenuntergang. Dort könnt ihr etwas über Francescos Aufenthaltsort erfahren. Wisst ihr, wo es stattfinden wird? Ma certo. Lasst mich wissen, wenn ihr soweit seid. Dann ziehen wir los. Oh, ja. Und hier ist euer Geld. Hey, da, das war der Typ von der Diebesgilde, oder? Kann des sei? Adlerauge, warum? Ist der betrunken? Ja, bitte, widder sagen, eine Mission mache ma noch. Und dann legen ma eine Pause ein. Wohl gepflegt. La Volpe. La Volpe, der Fuchs. Ein Dieb, natürlich. Da is er, mein Fuchs. Wie schaut denn aus? Folgt mir. Aber wir müssen uns ganz schön beeilen. Ob ihr mithalten könnt? Gar kein Problem. Wir sehen uns dort. Bei der Santa Maria. Mithalten, schee, er rennt davon. Dio mio. Geh fix. Du blöde Kuh. Da gibt er Watschen. Bei der La Volpe, wie schaut denn aus? Was tut ihr denn da hinten? Ihr sollt doch mithalten. Jetzt hab ich diesen Fuchs noch. Da, Mann, wo is der Fuchs? Der lauft davon. Wird's knapp, nicht, oder? Geht schon. Da sind wir. Hier in dieser Kirche trifft sich Francesco de Pazzi mit seinen Leuten. Wie komme ich da rein? Es gibt Katakomben unter der ganzen Stadt. Diese führen euch an einen Ort, wo ihr das Treffen heimlich belauschen könnt. Da, nehmt den Steingriff. Dreht ihn, dann schiebt ihn nach unten. Danke für all eure Hilfe, Volpe. Viel Glück. Das heißt, wir müssen jetzt in die Katakomben. Und dann is er fällig. Francesco de Pazzi. Der Letzte seiner Art, wenn ich ihn erwisch. Wo sin wir denn da hinten? Wobei, scheiß drauf. Geht bitte obi. Bevor ich mich wieder ablenken lass. Und erreicht in die Gruft. Novellas Geheimnis. Ein Templertreffen. Bei der Überall die Toten, pfui Deiwel. Aha. Meine Weg schon mal geebnet. Bei der doch. Schaut aa nimmer so frisch aus. Oh Gott. Ich befürchte, da derf ich springen wie der letzte Depp. Wo springt er hin, Dummi? So, schwingt euch. Bei der Vezio, do wieder was? Und? Mit Dummi oder was? Ja, das. Und der Schalter macht bestimmt das Tor auf, oder? Mal wetten. Aber selbstverständlich. Do bin ich immer. Und do geht's weiter. Zum nächsten Schalter. Wie lange müssen wir hier stehen, Wie schaut's aus, sind die Templer? Es ist kalt. Was willst du, Ilario? Messer Pazzi bezahlt uns gutes Geld, um den Eingang zu bewachen, und die Toten werden uns nichts tun. Ich kann es kaum erwarten, Elena zu erzählen, wie viel Geld wir heute verdient haben. Die Toten nix, aber ich. Das Tor zur großen Halle öffnen. So, Ezio. Gibt da irgendwelche Schätze zum Abraumen? Jetzt das große Tor, wahrscheinlich, oder? Aber, wie ist der Murphy? Irgendwo. Da schon mal im Kreis gerennt. Ja gut, die Toten werden mir nicht den Weg verraten. Oh, da ist was. Ich glaub, da kommt sie über Umweg, Murphy. Franz Xaver? Ab damit. Arbeitsunfall. Passiert, gell? Da kann man sich runnerschwingen. Wir müssen uns aber schwingen. Jawohl. Ein Silent Kill. Ja, pass auf. Wo springt er da? Da oben oder was? Da wird der Schalter, gell? Was bewegt der? Leute, ich hab's schon gesehen. Ein Kistel. Die Kiste zu meinen Füßen, die krall ich mir gleich. 250. Kann ruhig ein bisschen mehr drin sein. Da noch drum, oder was? Wahrscheinlich, oder? Schaut so aus. Da hat er nix gebunkert. Und dann? Da oben, schafft er das? Auf die Entfernung? Nicht dei Ernst? Ja gut, schafft er. Okay, Leut, zwote Schulter. Merda! Die Tür! Pass auf, während ich nachschaue. Von wegen leichte Aufgabe. Ich sagte doch, wir hätten nicht kommen dürfen. Wenn ich etwas höre, renne ich zum nächsten Wachposten. So wahr mir Gott helfe. So wahr dir Gott helfe. Ich helf ihm aa gleich. Da is eins. Hopp ins Stroh. Es macht mich froh. Ich kenne ihn. Leut, war nix. Und wo bin ich? Karl-Heinz, geh mal da. Viel Merda! Auf ihn! Ah, verschwunden. Na gut, dann schlag ich noch. So schnell schaut er gar nicht, wie er hieß. Saverio, ich komme mit mehr Wachen zurück. Mehr Wachen. Bringt noch her, die Deppen. Ausweg finden, bevor er mich tötet. Meine Säbel hab ich schon gewetzt. Ja, ich glaube, ich bin entkommen. Kumpel, wie schaut's denn aus? Hat er schon Toten geschissen? Warte, wenn ich dich erwisch. Lasst mich doch! Er wird mich nicht kriegen. Und der Tod kommt schleichend. Ich bin schneller. Muss einen Ausweg finden, bevor er mich tötet. Oh ja, dieser. Geil. Ja, bitte. Hab ich mir ausgesperrt. Macht nix. Hintenrum. Er wird mich nicht kriegen. Ja. Und er fand ihn doch. Ja. Ich glaube, ich bin entkommen. Ich bin schneller. Muss einen Ausweg finden, bevor er mich tötet. Schneller! Muss einen Ausweg finden, bevor er mich tötet. Ja, ich glaube, ich bin entkommen. Erwisch ich den? Nix, gell? Glaub ich, nicht so gedacht. Lasst mich doch! Schneller! Also Franz Xaver, langsam darfst aufgeben. Muss einen Ausweg finden, bevor er mich tötet. Lasst mich doch! Wachen! Zu den Waffen! Zu den Waffen! Zu den Waffen! Leider fällig. Tonic. Hab Glück gehabt. Kemmen die freiwillig außer? Eher nicht, oder? Die Tür öffnen. Jawohl. Also, wo sin die? Nur Geduld. Seid nur bereit, wenn der Moment gekommen ist. Und die da schlagen mer. Haltet eure Stellungen, bis es euch beigebracht wurde. Hey, amigo. Dein Kaismisser. Ja gut, mit Geduld, gell? Dann kriegst en klar. Im besten Fall trifft er dich eh nicht. Immer fleißig auskontern. Pass auf. Da haben sie ihre Kunstwerke schön. Und dann möcht er. Da einer? Eher nicht, oder? Haben sie da drin Karten gespielt? Die spielt Memory. Wir haben die Kinder. Das Templertreffen belauschen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper. Grazie, Padre. Bernardo? Aha, alles da. Da sind die Buben. Schwerter, Knüttel, Äxte, Rüstung, Bögen. Unseren Leuten wird nichts fehlen. Das Geschenk ist wohl die Zustimmung des Papstes. Er gab der Aktion seinen Segen. Solange niemand getötet wird. Für den Duomo morgen früh ist alles bereit, Signore. Der Köder ist gelegt, auch wenn es nicht leicht war. Sein dummer Bruder ändert ständig die Pläne. Sì. Wir müssen aufpassen, damit Giuliano morgen auch aufsteht, um in die Kirche zu gehen. Was ist denn, Jacopo? Glaubt ihr, dass sie etwas ahnen? Unmöglich. Die Medici sind zu arrogant oder zu dumm, um etwas zu merken. Wahrscheinlich beides. Unterschätze unsere Feinde nicht, Francesco. Oder hast du schon vergessen, wie dein Sohn umgebracht wurde? Dieses Mal gibt es keine Überraschungen, Maestro. Ihr habt mein Wort. Sehr gut. Ich sollte dann los. Ich habe noch etwas zu erledigen, bevor ich nach Rom zurückkehre. Meine Herren, morgen scheint eine neue Sonne über Florenz. Möge der Vater des Verstehens uns leiten. Möge der Vater des Verstehens uns leiten. Den Sarkophag öffnen, warum? Der macht mich zum Grabschänder. Sieh dir die Statue an. Sie ist identisch mit der in der Villa Auditore. Du hast wohl eines der Assassinengräber gefunden, von denen Ezios Onkel sprach. Ein Assassinengrab? Da bin ich leicht gegangen. Da wir nun den Eingang kennen, markiere ich die Orte mit Gräbern in der Datenbank. Nein, warte mal. Wer war das? Der Darius? So, da kriegen wir jetzt. Ein Artefakt, da die Sung. Siegel von Darius, sag ich doch. Aber Francesco de Pazzi hab ich nicht erwischt. Bleibt beim nächsten Mal. So, er kriecht aus dem Kanal raus. Ich weiß, wo und wann ich Francesco finde. Aber... Was ist denn? Ich habe etwas gehört. Sie haben Waffen, genug für ein ganzes Bataillon. Sogar der Papst unterstützt sie. Das ist typisch für Sixtus, aber... Der Papst, typisch. Was zur Hölle planen sie? Ich konnte nichts Genaues verstehen, aber es geht um die Medici. Und es beginnt morgen früh am Duomo. Die Medici gehen dort alle zur Sonntagsmesse. Gemeinsam mit fast ganz Florenz. Sie werden es genau während des Hochamtes tun. Doch das gibt mir die Gelegenheit, in der Masse unterzutauchen, nah ranzukommen und alles aufzuhalten. Wenn Sie Erfolg haben, wenn wir Lorenzo verlieren und Florenz an die Pazzi fällt. So weit wird es nicht kommen. Ich verspreche es. Ich hoffe, ihr behaltet recht. Die Assassinengräber. Also, uns hab ich geplündert. Ja, wart einmal. Bring mich um. Da auf dem Boot gibt es bestimmt was, oder? Oder nicht? Ja, gut. Ja, pass auf, Mann. Was hat er da schön? Also der Ezio kann zumindest schwimmen. Ein Boot geplündert. Was hab ich gekriegt? Ezio, reiß dich zusammen. Ich wollt eine Pause machen. Und die Pause machen wir. Wo gehen wir da hin? Bei der Schmierblattl. Was für ein alberner Mann. Oben, du. Was haben wir hier? Nach all den Dienstjahren und zahllosen Tölpeln wie dir gebe ich immer noch eine letzte Warnung. Benimm dich, oder du wirst kastriert. Mio Dio! Möge der Herr euch segnen und euch den... Der Herr, ich glaab, der segnet mich nimmer. Den hab ich mit Blut gesegnet, die dumme Sau. Ich verdrück mich besser. Das ist... Tut der wer Probleme? Nicht, oder? Was sagt die Karten? Mein Ziel war da drüben. Ja, dann gehen wir halt. Geh mit um. Tutti pazzi! Ich muss nach Hause! Moment. Noch Schmierblattl. Hinfort mit dem Schund. Symbol für ein Assassinengrab. Da vorne irgendwo, möcht nur von mir. Rechte Hand, Gevatter Tod, bei uns stets wohlgesonnen. Das ist mein Kumpel. Der hat um meine Rechte. Singe ich etwa so schlecht? Ab damit. Die dieser teuflische Mann verbreitet, lassen selbst starke Männer erzittern. Er muss schleunigst zur Strecke gebracht werden. Der Herolde, wie steht's noch? Kumpel, leg ein gutes Wort ein. Leg das. Dann bin ich wieder sauber. Meine Schandtaten. So, ich zieh da oben in so ein Assassinengrab. Und dann werden wir pausieren. Der Rat hat die Ausschreibung einer neuen Gemeindehalle. Da muss gleich mal, wo wir das nächste Mal machen. Madre Santa, schütze mich. Da drunten war bei Ziel, gell? Lasst euch Warum Madels? Wundert eigentlich nicht. Hab ich schon öfters gemacht. Bin Profi darin. Und unserer ehrenwerten Delegation die blanken Ja, pass auf, Assassinengrab. Da is. Aber bevor wir das lösen, machen wir eine Pause, die machen wir da rum. Und dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.